Hallo liebe Impulsfreunde, sich mal Zeit nehmen, das Schauspiel eines Gewitters zu beobachten und zu genießen. Ja, man kann daraus sehr viel sehen und fühlen. Ja, die Wolken veränderten sich ständig, mal etwas heller, mal richtig dunkel, mal freundlicher. Ja, mal funkte es zwischendurch ein Blitz auf, so wie im richtigen Leben. Ja. Mal sind wir etwas wütend, mal wieder freundlicher, mal traurig, mal kommt die Sonne wieder raus. Dann funkt es zwischendurch mal. Ja, ich wünsche dir einen ganz tollen Tag und genieße einfach dein Leben.